Das Spiel der fünf Tiere von Jagorui nach Huatong. Tiger sein, wie ein Tiger schreien, Wind und Sturm wird bezwingbar. Hirsches Röhren in der Tiefe zu hören, Weite des Himmels durchdringbar. Im Schnee das Brummen des Bären, Als ob Kälte und Frost nicht wären Und es eises Scholle zerschellt. Schrill, das Zetern der Affenherde, Furchtlos beherrschend jede Gebärde, Voller Schrecken erstarrt alle Welt. Weil des Kranichsruf den Himmel erreicht, Weil sein Ruf einem himmlischen Hymnus gleicht, So wandelt sich Wind, Jede Wolke weicht. Also richte dich nur nach der Tiere Natur. Harmonie lässt ihr Wesen dich spüren. Wir laden euch herzlich ein, am Donnerstag, den 27. April ab 19 Uhr, das Spiel der fünf Tiere mit uns zu üben. Dannungen queda ein, am Donnerstag, der wir im Schrocken Sie besser auf hatchet. Hier ist es ein, am Donnerstag. Im Schrocken, der wir im Schrocken, der wir im Schrocken, dort mit uns zu üben. Untertitelung des ZDF, 2020